Ich will euch jetzt gar nicht lange auf die Folter oder sonst was spannen. Ich weiß ja, worauf ihr wartet. Auf das Backstreet Boys Wecker Interview Teil 2 und ab dafür. Die Zeit ist reif. Jetzt ist es soweit. Wir kommen zu unserer Keksdose. Oh nein, nicht die Keksdose. Es sagt, wenn du eine Maschine innen könntest, um eine bestimmte Aufgabe zu machen, was würde es sein? Wahrscheinlich etwas, das könnte alle Kinder in der Welt vermitteln, alles glücklich machen. Oh yeah. Er würde eine Maschine erfinden, womit er alle armen Kinder dieser Welt füttern könnte. What about you, Brian? I have a question that says, what unanswered question about the universe do you want to answer to? Do you want an answer to? Okay, welche bis jetzt unbeantwortete Frage aus dem Universum möchtest du beantwortet haben? I would have to say, are there any aliens in the universe? Gibt es Außerirdische? Weiß ich nicht, do you think? Are UFOs real? I don't know. Gibt es wirklich UFOs? I don't know. What about you, Kevin? Do Mermaids exist? Gibt es Meerjungfrauen wirklich? Gibt es Meerjungfrauen wirklich? Oh, of course they do. I used to work at Disney and I saw them all the time. Yeah? The Little Mermaid. All right. Es gibt sie nach Kevin. All right, Nick. What is your question? Oh, Nick, Nick must have an interesting one. What size underwear do you wear? I can't believe it. Okay, it says, do you have any tattoos? Do you have any tattoos? And if not, which I don't, do you think having a tattoo will improve your sex life? Hat er eine Tätowierung und wenn nicht, denkt er, wenn er eine Tätowierung hätte? Let me translate it. Also, auf der Frage steht, ob er eine Tätowierung hat und wenn nicht, ob sie sein Sexleben ein bisschen verbessern würde. Er hat kein Tätow. Er hat kein Sexleben. You don't have one. Er hat ein Tätowierung. Have you got girlfriends? Oh, yeah. So you have a sex life, then? Have a sex life? I'll never break your heart I'll never make you cry I'd rather die than live without you I'll give you all of me, honey, that's no lie I'll never break your heart, baby I'll never make you cry, baby Oh no, live without you I'll give you all of me, honey, that's no lie Thanks! Great! A close! Nice!